Ich fahre im 550, Leute, im 5. Das ist unglaublich. Dieser Motor, boah, das ist ja schon echt krass. Im 550. Ja? Ob sie den 6. mag bei 50? Ich gehe am Stock, ey. Das gibt's doch gar nicht. Im 6. 50. Das ist ja mal der Hammer. Und die nimmt original sauber Gas an. Und also das brüllt natürlich jetzt nicht nach vorne, aber man merkt eine deutliche Beschleunigung. Und das ist ja unglaublich, dieser Motor. Ich denke, man kann damit auch spritsparend fahren, aber das ist völlig sinnfrei, mit diesem Moped spritsparend fahren zu wollen. Es sei denn, man hat eine lange Anreise, ja, und möchte so weit wie möglich mit einer Tankfüllung kommen. Aber wir werden gleich mal so Vierte von 50 nach 70 und dann von 5. 70 nach 100 mal machen. Meine Fresse ist das! Das ist abartig brutal geil! Das ist unglaublich! Meine Fresse! Einfach genial! Also das Ding ist... Es ist einfach nur geil! Und dann machen wir mal einen Raw Sound Check. Finde ich eigentlich ganz interessant, wie sich das Moped anhört, weil diese hier hat einen Serienauspuff. Und dieser Serienauspuff hat auch eine Klappe. Und beim normalen Rumfahren ja, hört man nicht sehr viel vom Auspuff. Und ab 100 hat man eben solche Windgeräusche, dass man dann sagt, naja, okay. So, dann machen wir mal überholen. Ah, man ist so schnell auf 100, das ist unglaublich. Das macht einfach nur Spaß, das Motorrad. Also ich sitze jetzt eine Stunde, ja, eine Stunde sitze ich jetzt auf dem Motorrad drauf und muss sagen, die Sitzbank ist perfekt. Mir tut also nach einer Stunde immer noch nichts weh. Ich habe noch nicht mal den Ansatz von einem Druckschmerz oder sowas. Das finde ich auch übrigens sehr angenehm. Also ist echt schön. Das macht richtig Laune. Also das ist mal richtig spaßig, das Teil hier. Ist Suchtfaktor hoch 10. Und ich liebe diesen Motor. Also das ist wirklich ein Sahnestückchen, wie schön der am Gas hängt. Und ich weiß, für die meisten sind das hier keine Kurven, das ist einfach nur geradeaus. Und wie gesagt, das ist keine Testfahrt, sondern das ist nur eine Probefahrt. Wie fühlt sich das Teil an? Und wenn ich überlege, dass ich das erste Mal auf diesem Motorrad hier sitze, ja, und ich eigentlich nach 2 Metern damit so schön zurechtkomme, ja, dann muss ich sagen, wow, da hat BMW was ganz Tolles gebaut. Gut, jetzt fehlt mir natürlich, muss ich ganz ehrlich zugeben, auch der Vergleich jetzt zu was Äquivalentem, ja, so eine MT-10 zum Beispiel oder so eine KTM Duke oder eine Ducati. Ja, oder eine Kawasaki. Also das fehlt mir natürlich alles im Vergleich, aber für sich alleine genommen ist dieses Motorrad richtig nice.
Also das ist, ja, es hat Suchtfaktor. Also ich mag diesen Motor, das habe ich ja schon bei dem Fahrtest von der S1000 XR gesagt, dass mir dieser Motor unheimlich gefällt. Ich habe ja noch gar nichts zu den Spiegeln gesagt. Spiegel ist ja immer so mein Thema. Und da man so weit vorgeneigt ist und man quasi zwischen den Spiegeln sitzt, also ich auf jeden Fall, ne? Also ihr seht hier so irgendwie, ne? Da ist nichts. Ich muss schon sehr weit nach hinten gehen, und damit ich in den Spiegeln was sehen kann. Wenn ich so sitze, sehe ich quasi nach hinten fast gar nichts oder nur sehr bedingt. Ja? Also ich muss schon echt ein Stück nach hinten gehen, um mit beiden Spiegeln was zu sehen, weil ich kann sie nicht noch weiter nach vorne schieben. Also dieses Motorrad schreit definitiv nach Lenkerendenspiegeln. Das passt doch optisch viel besser zu diesem Motorrad. Ich weiß gar nicht, warum man das serienmäßig überhaupt noch verbaut, weil BMW hat ja diese Lenkerendenspiegel serienmäßig. Also wie gesagt, so, da hinten an dem Gebüsch machen wir mal 70 auf 100. Bin jetzt im 5. Gang, 70 Landstraßentempo. So. Und dann werde ich das mit der Stoppuhr gleich mal einblenden. Vollgas! Ja, ne, also ich sag mal, nice, ne? Geht vorwärts. Schiebt natürlich jetzt nicht so brutal an im 5. Gang bei 70. Aber ich denke mal, das werde ich in meine zukünftigen Probefahrten mit einbauen. 50 nach 70 im 4. und 70 nach 100 im 5. Ich denke mal, das ist ganz realistisch. Klar, wenn man richtig voll durchbeschleunigen will, dann macht man das im 2. beziehungsweise eventuell sogar im 1. Ich weiß gar nicht, wie weit der 1. geht, aber ich denke mal, der geht locker über 70. So, der nächste Halt geht dann quasi mal, oder das nächste geht Autobahn. Ich werde kein Topspeed damit fahren, weil 280 auf einem Naked Bike, ich glaube 280 läuft die, oder 250, ich weiß es nicht. Ich muss das später mal da oben im Video einblenden, was der tatsächliche Topspeed ist. Das werde ich einblenden, weil ich muss ganz ehrlich sagen, 280 auf einem Naked Bike möchte ich gar nicht fahren. Aber so bis 200, das wäre mal echt interessant, wie das Ding da so vorwärts geht. Ja, nach dem kann ich. Viel Verkehr. So. Boah, so. Ist, regelt sie ab. Das ist schade. Ja, das ist schade. Wenn ich das gewusst hätte, hätte ich mir das jetzt schenken können. Ich habe mich gerade richtig erschrocken. Bei 8,5 regelt sie ab, weil sie noch keine 1000 Kilometer drauf hat. Ja gut, okay. Dann fällt dieser Test flach. Ich hoffe, ihr könnt überhaupt noch was verstehen. Also bei 180 hat man hier schon richtig Druck am Helm.
Aber nichtsdestotrotz ist das einfach schweinegeil, wie das beschleunigt. Komm, wir machen das nochmal. Und jetzt geht's. Das ist unglaublich. Also, ich komme mit der Kopf-Hand-Koordination, da komme ich gerade irgendwie nicht mit. So beschleunigt das nach vorne. Also, das ist echt heftig. Richtig übel. Also, Adrenalin bis in die Haarspitzen. Also 170. Und mein Gott, das Ding geht trotzdem im 6. Gang übelst vorwärts. Ach, das ist schon... Oh. Meine Herren. Also, es gibt ja Leute, die mögen das, ja, aber nee, ich glaube, aus dem Alter bin ich raus, um da in Richtung weit über 200 zu fahren mit einem Naked Bike. Nee, also aber Spaß macht das alle Male auf jeden Fall. Ja, da muss ich sagen, ja, mir fehlen ein wenig die Worte, um das zu beschreiben, wie sowas nach vorne schiebt. Das ist unglaublich. Das kann man sich eigentlich überhaupt nicht vorstellen, wenn man sowas nicht mal gefahren ist. Und das geht ja noch kranker. Das geht ja mit der M1000R noch kranker. Man muss überlegen, das Ding hat 165 PS und mindestens 165 PS, so ist das ja bei BMW mit den Angaben. Und die M1000R hat mindestens 207 PS. Also das ist ja brutalst dann. Also das ist so, ja, einmal, ich glaube, ich will das einmal fahren, einmal erleben, wie das ist und mal einen Vergleich haben zu diesem Motorrad hier, wie viel Unterschied das nochmal ist. Nicht nur von der Leistung, auch vom Fahren her. Und ja, ich muss erstmal wieder runterkommen. Ich muss da erstmal drauf klarkommen. Das war jetzt gerade irgendwie, ja, das war, ich habe gerade einen sexuellen Moment. Das ist einfach nur, ja. So, okay, ich bin fertig mit meiner Probefahrt und dann schauen wir mal. Also 105 Kilometer gefahren und 6,4 Liter im Durchschnitt verbraucht. Ich würde sagen, bei meiner Fahrweise geht das mehr als in Ordnung. Also eins vorneweg, das Moped gefährdet das eigene Bankkonto und ganz gewaltig den Führerschein. Fangen wir mit ein paar Dingen an, die jetzt so nach der Probefahrt mir noch in Erinnerung geblieben sind und die ich so im Video nicht gleich gesagt hatte. Der Quickshifter ist echt getriebeschonend. So, zack, rauf, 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 ohne ein Rucken, ohne ein Haken im Getriebe. Das ist schon echt schön. Ich finde, er ist wirklich richtig butterweich, arbeitet richtig toll. Aber beim starken Beschleunigen sind die Schaltzeiten dann doch etwas lang. Also man merkt richtig, man legt den Gang ein und dann urplötzlich beschleunigt es weiter. Das heißt also, der Vortrieb wird in meinen Augen etwas zu lange unterbrochen. Wo wir gerade beim Schalten sind, ich empfand auch den Schalthebel für mich persönlich etwas zu kurz. Also ich musste schon fast mit der Ferse auf die Fußraste gehen, um meinen Fuß vernünftig unter den Schalthebel zu bringen. Also entweder müsste die Fußraste was weiter nach vorne oder der Schalthebel etwas weiter zu meinem Fuß. Und das bei Schuhgröße 44. Die Brems- und Kupplungshebel sind zwar in der Weite verstellbar,
aber ich empfand den Bremshebel als ein bisschen zu lang. Er hätte ein bisschen kürzer sein können. Und der Kupplungshebel optisch, naja, auch kein wirklicher Leckerbissen. Ja, die Spiegel, richtig, die Spiegel und ihr Kind, ja. Konnte ich in der normalen Sitzposition überhaupt nicht verwenden, weil ich musste, ihr habt es ja im Video gesehen, ich musste weiter nach hinten und die waren überhaupt nicht optimal einstellbar. Und für mich gehören an dieses Motorrad Abwerk, Lenker, Entenspiegel, also an BMW. Verbaut doch einfach serienmäßig Lenker, Entenspiegel oder bietet sie wenigstens optional in der Zubehörliste an, weil ihr habt sie ja im Programm. Die Sitzbank, perfekt, würde ich gar nicht ändern. Die da montiert war, war toll. Selbst nach 2 Stunden hat mir der Hintern überhaupt nicht wehgetan. Von den Fahreindrücken hatte ich euch ja schon ein bisschen was erzählt. Das Motorrad lässt sich spielerisch durch die Kurven fahren oder einlenken. Das Fahrwerk im Rotmodus absolut optimal. Im Dynamic Pro Modus merkt man, dass es deutlich straffer wird. Der Verbrauch war wie angegeben. Allerdings muss ich ganz ehrlich sagen, wenn man das Ding so rannimmt, wofür es gedacht ist, ich glaube, dann geht der Verbrauch auch eher in Richtung 8 Liter. Was aber absolut okay ist. Mir gefällt dieses Motorrad vom fahrerischen Handling her einwandfrei. Also da würde ich das Motorrad sofort verkaufen. Ja, wie ihr seht, es ist ein sehr emotionales Moped. Ich finde es vom Design her schön, aber das ist Geschmackssache. Vom Fahren finde ich es klasse. Vom Sound her, ja, wenn die Klappe aufgeht und man ordentlich Drehzahl hat, dann kommt da auch Sound, den man auch tatsächlich noch hört. Tolles, emotionales Motorrad. Ich finde, ein gelungenes Motorrad, was BMW da auf die Beine gestellt hat, was wirklich viel Fahrspaß bereitet. Und wenn man damit auch noch auf die Rennstrecke geht, wo man sie so richtig laufen lassen kann, dann denke ich, dann ja, hat man ein tolles Motorrad gefunden. Ja, ich erwähnte ja noch die M1000R, die werde ich auch fahren. Nur mal um zu gucken, wo da nochmal die Unterschiede sind, nicht nur in der Mehrleistung. In diesem Sinne, habt euch wohl, bis zum nächsten Video, bye bye und ciao.